Ich geh hin! Die Kochgäse Kalleins! Reicht, ohne grüß dich! Obacht Kalleins, da hat für ihn auch ne hier geprägelt! Na, da hätt's ruhig ab und was auch gekriegt, jetzt kannst du ja nicht riechen! Wo ist dort die Kisch, ich muss mein Kochgäse machen! Ja, ja, du behalad Kalleins, jetzt geh ich wohl mit und zeigst der die Kisch! Jawohl, los, Geiz! Der Scheib-Kochschild von Lars, ich hab da alles geholfen! Ja, den warte ich schon die ganze Zeit, alle wüsste Hunger und reiten nur vom Kochgäse, ganz klar! Was ist das? Ich werd ganz narrig im Kopf! Brauchst gar nicht die Bohnen so angucken! Na komm Kalleins, schläg schon geh, ich bin alt genug! Was? Ist gerade mal zwölf, du kleine Hanna-Bambel! Stell dich nicht so auf, Vater, ist Weihnachten! Das tut mir jetzt wirklich leid, Herr Meier! Herrschaft, seite noch einmal, wieviel? Wir waren da hellen Sie dann? So an die Fuchtschleid werden es sein, ich hab sie nie gezählt, Kalle! Was, Fuchtschleid? Bert, guck dir die Kates an, der Kerl wird wissen, wo die Pri ist! Das weiß ich, Meier! Herr Meier, ich glaub, wir drei werden richtig an der Brenner heut! Hm-hm!